Rückkehr Mit meinem Seitenspiele, das schön geklungen hat, Komm ich durch Länderviele zurück in diese Stadt. Ich ziehe durch die Gassen, so finster ist die Nacht Und alles so verlassen, hat's anders mir gedacht. Am Brunnen steh' ich lange, der rauscht fort wie vorher, Kommt mancher wohl gegangen, es kennt mich keiner mehr. Da hör' ich Geigen, Pfeifen, die Fenster glänzten weit, Dazwischen drehen und schleifen, viel fremde, fröhliche Leut. Das Herz und die Sinne mir brannten, mich trieb's in die weite Welt, Es spielten die Musikanten, da fiel ich hin im Feld. Mit meinem Seitenspiele, das schön geklungen hat, Es handelt sich hier also wohl um einen wandernden Musikanten und Sänger, Komm ich durch Länderviele zurück in diese Stadt. Wenn er sagt zurück, dann handelt es sich wohl um seine Heimatstadt, In die er nach der Reise durch viele Länder zurückkommt. Ich ziehe durch die Gassen, so finster ist die Nacht. Jetzt erst erfahren wir, daß er zur Nachtzeit zurückkam. Wenn er durch die Gassen zieht, hat man den Eindruck, daß es zwar die Stadt seiner Herkunft ist, Daß er dort aber keine Bleibe mehr hat. Finster ist wohl nicht nur die Nacht, sondern auch sein Gemüt. Und alles so verlassen hat's anders mir gedacht. Daß nachts alles verlassen ist, sollte einen nicht verwundern, Vor allem fühlt der Rückkehrer sich aber wohl selbst auf gewisse Weise von der Stadt verlassen. Am Brunnen steh ich lange, der rauscht fort wie vorher. Eine Lieblingsrequisite Eichendorfs, der rauschende Brunnen. Der Brunnen steht wohl stellvertretend für das, was an der Stadt ihm noch vertraut ist, ihre Bauten. Und er steht gleichzeitig für die vergehende Zeit, die die eigentlich vertraute Stadt so verändert hat, Daß er in ihr zum Fremden wird. Kommt mancher wohlgegangen, es kennt mich keiner mehr. Die verwirrende Erfahrung ist also der Widerspruch, daß die Stadt ihm nicht fremd geworden ist, Er aber für die Stadt zum Fremden wurde. Heimatlosigkeit ist kaum intensiver, als in einem solchen Moment zu erfahren. Diese Entwurzelung besang Eichendorff auch schon im Gedicht »In der Fremde«, in dem es von der Heimat heißt, »Aber Vater und Mutter sind lange tot, es kennt mich dort keiner mehr.« »Da hört ich Geigen, Pfeifen, die Fenster glänzten weit, dazwischen drehen und schleifen viel fremde, fröhliche Leute.« Irgendwo ist ein Gebäude, in dem wohl gefeiert wird. Tanz und Musik kann er beobachten, ausgeführt von fremden Leuten, also dem Rückkehrer fremde Leute. Die übliche Fröhlichkeit einer Gemeinschaft, wie sie es auch gegeben haben muß, als er selber noch kein Fremder in dieser Stadt war. Das Herz und die Sinne mir brannten, mich trieb's in die weite Welt. An anderer Stelle brennt das Herz bei Eichendorff in Sehnsucht, wie auch in dem gleichnamigen Gedicht. Man kann hier sicher auch von einer Sehnsucht sprechen, nämlich nach dieser Stadt, als er in ihr kein Fremder war. Dieser an die Vergangenheit verlorene Ort ist aber sicher der unerreichbarste Ort überhaupt. Entsprechend treibt es ihn, soweit es nur geht, aus der Stadt wieder hinaus. »Es spielten die Musikanten, da fiel ich hin im Feld.« Bums! Was für ein banaler Schluss! Ihn treibt es so panisch aus der Stadt, daß er über seine eigenen Füße fällt, noch in höherer Weite der Lustbarkeit, also weit entfernt von der weiten Welt. Es scheint also beides an Wert verloren zu haben. Die Stadt, der er fremd wurde, weil er in die weite Welt gezogen war, und die weite Welt, seit er weiß, daß diese Stadt keine Heimat mehr für ihn ist und er demnach auch keine Heimat mehr hat. the greatest, als Es geht über die Gewohnheit. Das ist dann auch mein Sprecher. Aber das ist so ein Trinklage, der wir in der Welt gerecht, der wir im Feld und um Gewohnheit haben. dass wir nachher in den Glauben haben, wobei das erste Januar期 ist. Und da wird auch eine Kriterierung für die Körpersenzen. Und da wird ein Gericht und da werden. Und da wird es jetzt ein Frisch die Zilt noch ein, Vielen Dank. Vielen Dank.